Ja, hallo, liebe Freunde. Welcome back zu unserer Reihe Super Ethic Hour Teil 19. Ich möchte mich erstmal entschuldigen. Mein altes kleines Handy kam mir abhanden. Und da ich sonst weder Computer, Tablet und auch kein Laptop nutze, ich in Wahrheit sogar dem Kreis technischer Strahlungsgeräte so klein wie möglich halte, privat. Stichwort 5G-Gefahren zum Beispiel. Deshalb konnte ich euch leider nicht Bescheid sagen. Doch so gewisse auftretende kreative Pausen sind manchmal wichtig. Die setzten neue Energien frei. Bei mir entstand zum Beispiel ein halbes Dutzend Ölgemälde nach Picasso. Die haben mich schon immer mal gereizt. Und das wäre nicht möglich gewesen, wenn wir laufend jetzt die Literatur hätten durchlaufen lassen. Ja, es geht heute um die Fortsetzung unserer Lyrikreihe Band 2 in der Sprache der Toten. Und kann sein, dass das eine oder andere Gedicht schon mal irgendwo anders an der Reihe war. Aber mich interessiert nochmal der Zusammenhang der wichtigsten Gedichte. Drei kleine Zitate. Einen weißen Stein kann man nur im klaren Wasser erkennen. Chinesisch. Die Wahrheit wird nicht gelebt, nicht doziert, macht dich auf Kämpfe gefasst. Hermann Hesse. Wer Unkraut sät, drischt kein Getreide. Shakespeare. Vorstellung. Denk ein kleines Tier im Innern deines Herzens. Jedes Mal, wenn du die Unwahrheit sprichst, beißt es ein Stück von dir ab. Inschrift Espagnol. Inschrift am Kreuzweg von Santiago de Compostela. Pilger. Einen Weg gibt es nicht. Im Gehen erst entsteht der Weg. In Erkenntnis der Größe alter Meister, nicht nötig ist es, dass du malst wie Claude Monet, wie Pissarro, wie Tizian, Rembrandt, Michelangelo, Da Vinci, Dürer und Van Gogh, Poussin, Raphael und Renoir. Du Zeit wie sie hast nicht im Jahr. Sollst nicht die Kunst zum Gipfel führen, magst du dennoch wahr verspüren, welch Freude Malen dir bereitet, wenn rauf und her der Pinsel gleitet. Aber Malen sei immer freudig schaffen. Wenn du fühlst, die Kraft erschlaffen, zu lieblos tun, zu Profitgerinnsel, Maler, geh, zerbrich den Pinsel. Null Uhr Snack. Nach dem Kaffee sagt gegen Mitternacht sie, verfrischen Lachsschinken gäb sie ihr letztes Hemd. Ich bestaun den Köder. Öffne den Reißverschluss der Kühlschranktür. Sie bestaunt meine zappelnde Zucht. Und sein Angelschein verlängert die Sofabehörde. Der Traum jedes Buchhändlers. Das ist ein Ding, sprach er zweimal.
Zweimal im Leben nur glückte es mir. Was meint er? Zu verkaufen. Die große Sophienausgabe, alle 143 Bände von Johann Wolfgang von Goethe. Manchmal überlege ich, was besser, ausgehen oder den Studien mich widmen. Gehe ich doch lieber in Bücher, hab dort der Menschen genug. Manchmal überlege ich, was besser, ausgehen oder den Studien mich widmen. Gehe ich doch lieber aus, hab dort der Studien genug. Sinfonie Nummer 8 H-Moll für Franz Schubert. Fackelträger er war am Sarge Beethovens. Kein Leben langt fürs ganze Licht. Besser unvollendet geglückt als vollendet missraten. Sankt Augustin für Robert Schumann. Auf Bonns altem Friedhof, ungeküsst lässt der Regen sein Grab. In kleinen Noten sich wandeln die Tropfen. Ein Engel spielt von Blättern der Blume sie ab. Sendeantennen sind die Pappeln bei St. Augustin für deine romantischen Weisen. Trocknes Bermuda-Dreieck. In den Wind, der alte Meister spricht, achte Luf und Lee. Wenn vor Kap Horn die Hirne klappern, werf der Maat mit Gedankenhaken, trinken Holländer den schweren Grog. Jetzt der Herzfisch schwimmt davon. Single-Dasein. Letzte Nacht trafen zwei Singles sich im Plattenschrank. Beide mochten sie rillen. Gehen wir auf mein Grammophon oder in deines? Kurz danach, beide legen gegenseitig sich auf. Der Tonarm vibriert, die Nadel zittert. Der Lautsprecher hebt sich, bis er sich senkt. Verhütung mit CD war damals unbekannt. Schon am nächsten Morgen, beide kommen auf eine gemeinsame LP, unter eine einzige Hülle. Und wer sie nicht verkratzt, dem spielen sie noch heut. Ätherisch. Was auf Erden gebunden ist, besprechen die Winde. Was in Nächten lose ist, hefte das Licht. Die Narren des Königs. Die Narren des Königs verließen das Gesinde der Nacht, begeben sich in die Schluchten des Tages. Wer sie grüßt mit zum Suchen zu früh, zum Finden zu spät, dem schleudern sie entgegen ihr
Wag es. Für alle. Wahre Unabhängigkeit beginnt, wo falsche Abhängigkeit endet. Quadratur der Beziehung. Gezogene Menschwurzel Welt. Hi nun. Wir begegnen im Abendgrauen uns unterm Blattdach der Morgeneiche beständigen Wandels. Ich und Gevatter Tod. Schon so weit oder war's noch zu früh? Ohne Sekundanten, nie benötigt er zwei. Wir stellen uns Rückgrat an Rückgrat. Mensch gegen Tod. Wir zählen auf 13, die Salve ertönt. Doch sie, unsichtbare Begleiter, flüstern mir zu, sei unbesorgt. Jeder Tod hat Engel im Getriebe. Blühender Mandelzweig, Vincent van Gogh. Alles Vergängliche ist nur ein Gleichnis. Wenn auch die Blüten dem Zweige vergehen, wie Tag und Nacht dem Leben Ereignis, reif woanders schon, Frucht und Verstehen. Der Fisch. Sie sprach's und schwand in Blitzesschnelle hinweg aus meinem Leben fort. Zeit von da war nicht dieselbe, der Ort war nicht derselbe Ort. Keine Macht der Erde bringt, was unwiderruflich ist vorbei. Was bleibt, sind Bilder, Briefe, Karten, Erinnerung an solch Zeit. Wir zwei. Zorn Nummer eins muss manchmal sein, denn Leben ist ein Wandelfluss. Wünscht manches ich auch andersrum, ein Stillstand hieße Tod und Schluss. Ich denk oft zurück ans Lachen, denn grad die Freude hat ihr Teil. Wir boten unsere Herzen offen, wie auf dem Markt man Früchte feil. Ist nicht das Herz ein glatter Fisch, den keiner recht zu fassen mag? Schwimmt er auch munter in der Nacht, versteckt er sich vor dir am Tag? Und schwimmt er einst gar bäuchlings oben, mit Auge starr, frag nicht warum. Du besser geh und tu was alle, lass Wasser ab im Aquarium. Wenn das Eis schmilzt. Wenn das Eis schmilzt, ärgern sich Kinder, jubeln die Fische. Das Fräulein mit dem Salto Aquarius vom 3 Meter Wasser. Bett mit vollgekrätschter Schraube, Höchstwertung 10-mal Silikon. Wenn das Eis schmilzt, blühen Seerosen an genau der Stelle, wo zuvor Schürzenhockeyspieler ein klein Stück schwarzen Gummi jagen, der unversehens oft aus deren Tasche fällt, Tagessieg,
sechsmal Billy Boy. Wenn das Eis schmilzt, spielen Huckepack die Libellen, den Sieg gewiss zieht der Dragonerfrosch zum Fliegenkampf. Seit damals, 5.45 Uhr, wird jetzt zurückgeflogen. Wunsch. Ich würde zu gern wissen, was du tust. Ich würde zu gern wissen, was du denkst. Ich würde zu gern wissen, was du sprichst. Ich würde zu gern wissen, wie du lachst. Danach. Ich würde zu gern wissen, wie du bist. Heute. Narrenkappe. Lass gewisse Leute streiten, wahre Dinge falsch verbreiten, lass sie schwätzen, prahlen, tollen, sollen sie es, wenn sie wollen. Ein Tor, wer auf Einsicht, auf Besserung harrt, ein größeres Käppchen, da bring es ihm wart. Lass sie mit der Zeit umgehen, als tät nie die Zeit vergehen. Als wer alles schon erkundet, müßig Dasein ihnen mundet. Ein Tor, wer auf Einsicht, auf Besserung harrt, ein größeres Käppchen, da bring es ihr wart. Endes nie die Zahl der Toren, doch auch andre wird geboren, welcher still von innen reift, der die Prahlsucht von sich streift. Ein Tor, wer auf Einsicht, auf Besserung hart. Ein größeres Käppchen, da bring es uns wart. Mitteilung an die RAF, 30. November 1989. Einen Mensch ermorden heißt Wasser erhalten suchen in einem Sieb. Wer die alte Rechnung eventuell richtig erkannten Unrechts in Mordwährung eines anderen Unrechts begleicht, der gerät tief in rote Zahlen. Während das etablierte Nadelstreifenunrecht sich heimlich darüber ins schwarze Fäustchen lacht. Upon Molehill Number One. To Jean and Desmond McConnell. On green grass, upon a molehill, were sitting Jack, Maud, and Jill. Said Jack to Maud, "Have you ever thought what will be when out comes to you and me the mole from under sticky air, when suddenly he stands, is there?" Said Maud to Jack, "Till mole is back, don't worry about a problem you see until it is reality." Ergo Bibamus Festival, frei nach Goethes Fassung. Uns bedrohen Raketen in Ost wie West, soll rufen mich ergo Bibamus, bereit zu geben der Welt den Rest, drum Brüderchen ergo Bibamus.
Kämpfe sie toben, Hass ist im Spiel. Das wär sie Zünde, fehlt nicht mehr viel. Sie tragen Atomsprengköpfe, wie herrlich, Atomsprengköpfe. Schwarze vegetieren in Südafrika, beherzigt mir ergo Bibamus, als lebt nur Weiße im Lande da, ein kräftiges ergo Bibamus. Was tun jetzt reichere Länder der Welt? Auge zudrücken, weil Geld allein zählt. Drauf toasten die Mächtigen jeder Nation. Ein ergo Bibamus, verheiß uns ihr Ton. So hat ein jeder sein Beschwer, auch Alexander der Große, Bibamus. Es galten keine Sitten mehr in Babylon, Bibamus. Er trank sich zu Tod aus vollem Rohr, mit Feldherrn, welche schrien im Chor, und immer nur Bibamus, ein letztes ergo Bibamus. Ist gleich, lasst uns drauf trinken. Verbrannte Dichter, beziehungsweise verbannte Dichter. Das zweite R im ersten Wort steht in Klammern. Jürgen Sarkes gutes Buch Die verbrannten bzw. verbannten Dichter wiedergelesen. Wo es zugeht auf Leben lauf weg und Teufel komm raus. Braun Polka der Rest ums völkische Kalb. Jenseits der versiegelten Zeit sehen wir alle uns wieder. Auch euch, Schnitter, der ihr die Zeche der Asche bezahlt. Schiffe versenken. Kain 3, Wasser. Judas 11, Silberlingwasser. Lüge 6, Blattgoldwasser. Fisch 7, Treffer. Spiel, Satz und beinahe ein Sieg. Freude. Welch Freude, frohen sich anzuschließen, so der Mensch auch endlich ist. Lieben, leiden, freuen, genießen, kein Empfangnis du vergisst. Welch Freude, teilzuhaben, die der einzelne Tag dir schenkt. Froh genießt man seine Gaben, heiter abends an ihn denkt. Zufriedenheit, du großes Gut, schenkst wahrlich dich nicht allen. Wer dich wünscht, der fasse Mut, wohnst nicht in goldenen Hallen. Nichts zu sehr, kein starr verweilen, so lob ich mir die Tage. Wer Gutes jede Stund entdeckt, hat wenig Grund zur Klage. Mutation. Wann endlich gelingt Gentechnik? Der entscheidende Eingriff ins Gewissen verdunkelte Erbgut der Welt. Gehirnschnitt, Königsmutation. Das Wegklonen vom Krebsgeschwür, Luxus-Selbstbetäubung, eine mit Mammonsalbe bestrichenen Zeit. Wandel der Zeit. Als Kinder bastelten wir aus festem Papier sorgsam gefaltet Wasserbomben. Im Schulhof warfen prall gefüllt wir anderen Kindern aus Spaß sie direkt auf den Fuß. Durstige Spatzen frohlockten. Heutzutage
spielen andere Spiele, die Kinder in Sarajevo und die Kinder in Bihać. Reden des Baumes. Der Baum spricht, unter der Erde aber, der Erde, verzweigen sich Wurzeln, die Wurzeln von allen Bäumen, den Bäumen. Der Mensch spricht, jenseits von Tod und Nicht-Tod, jenseits verzweigen Gedanken sich, verzweigen zu Neuland der Schöpfung auf immer. Der kluge Mönch aus dem Dekameron. Ins Kloster holte einst zu sich der Mönch eine junge Frau. Die Regel nahm er sicherlich nicht allzu ernst genau. Der Mönch macht nun mit ihr bei Nacht, was dort nicht gilt, recht laut. Dies zufällig der Abt bewacht, er seinem Aug nicht traut. Leise schleicht der Abt davon und spricht, wie straf ich das? Der Jüngling dennoch hört den Ton und denkt, o Gott, den Hass wird nun er auf mich senden, der Abt hat uns gehört. Mein Gott, die Sünde stört, kann ich das Unheil wenden? Da hat der Jüngling die Idee, er schließt das Mädchen ein. Beim Abte spricht er nun, ich seh nach Brennholz noch allein. Verfehlt dich doch, Herr Abt, heut Morgen zu Genüg nach Holz zu sorgen. Er legt wie gewöhnlich den Schlüssel auf den Tisch, entfernt sich nun vom Abt so hurtig wie ein Fisch. Als sei er nicht mehr da, so scheint dem Abt es nun, der spricht, mein Mädchen, jetzt, ha, werd ich nun bei dir ruhen. Gesagt, getan, das Mädchen willig ein, schon pflügt Herr Abt das Feld, doch sie sind nicht allein, der Mönch versteckt sich hält. Ihm kam so die Idee, als beide er so sah, ich glaube, lieber Abt, mein Plan gelinget ja. Der Abt danach, froh wie ein Bube, schleicht leis zurück auf seine Stube. Zuvor erschärft dem Mädchen ein, in dieser Sache still zu sein. Herr Abt denkt keineswegs ans Schlafen, er spricht, ich werd den Bruder strafen, sobald er aus dem Wald erscheint, da kommt er schon, nun Kraft vereint. Und wie der Mönch im Zimmer ist, der Abt sich fürchterlich vergisst. Was ein dir fällt, du Höllenbruder, verführst hier dieses arme Luder. Zwecks deiner widerlichen Tat ein Vierteljahr Gefängnisrat. Da lacht der Mönch, sprech, haltet ein. Ich bin ja lange noch nicht hier. Es so zu tun, genau wie ihr, es nicht mehr soll mein Fehler sein. Wusste nicht bei meinem Ruhen, es haargenau wie ihr zu tun. Ob einmal ihr mir noch verzeiht, das nächste Mal bin ich gescheit. Es weiß der Abt bei diesem Sagen, was die Stunde ihm geschlagen, augenblicklich kann verstehen, dass der Mönch auch ihn gesehen. Und man höre stelle fest, dass der Abt die Straf erlässt. Beide schaffen heimlich das Mädchen aus dem Haus. Ob dies sich wiederholt hat, ich bracht es nie heraus.
So viel für heute. Danke fürs Zuhören. Bis zum nächsten Mal.